Attention Security Advice, please don't leave your fire unattended. In dem Sinne soll es mal weitergehen mit dem Feuer machen bzw. Dem Ablöschen, ja weiß nicht, Gefahrenhinweis zu der ganzen Geschichte. Man hatte jetzt in den paar letzten Videos gesehen, dass man ja mit dem Lagerfeuer ganz witzige Sachen machen kann, sei es jetzt Stockbrot, Kochen im Allgemeinen und so weiter und so fort. Ich möchte jetzt logischerweise nur mal darauf hinweisen, dass das an sich natürlich auch mitunter eine ziemlich gefährliche Geschichte werden kann. Um das mal zu demonstrieren quasi, habe ich jetzt die Glut von gestern noch, also die ist die ganze Nacht quasi, ist das Feuer ja, zusammengebrannt und dann halt so verblieben. Und jetzt ist da natürlich immer noch eine ziemliche Wärme dran. So geht es zwar noch, man kann es anfassen, ja, es ist handwarm oben dran, aber innen drin steckt halt noch tatsächlich Glut und auch noch Hitze. Das ist natürlich jetzt hier bei mir nicht ganz so wild. Wie gesagt, es ist immer windstill oder grundsätzlich windstill, es ist außenrum alles feucht, jetzt hat es die letzten Tage ein bisschen geregnet. Nichtsdestotrotz ist es natürlich in anderen Gefilden, ja, ist da schon eine Gefahr da, selbst wenn es hier im Hochsommer trocken ist, ist halt einfach Waldbrandgefahr, so wie ich es in den anderen Videos auch mal angesprochen habe. Sollten wir da einfach Abstand davon nehmen, in solchen Situationen dann auch Feuer zu machen. So, um das jetzt mal zu demonstrieren quasi, wie gefährlich das ist, beziehungsweise was ich mir natürlich auch zunutze machen kann, ist dieses alte Glutnest, sage ich mal. Und zwar, wie ja eben schon gezeigt, es ist oben zwar noch handwarm, wenn ich da innen drin aber ein bisschen rühre und rumbobbel, merkt man, dass da unten drunter immer noch Glut ist und so weiter und so fort. Ich kann mir das jetzt zunutze machen, suche mir einfach Reisig, so wie hier, zusammen und kann das nutzen, um das Feuer quasi wieder zu starten. Man kann aber das halt im anderen Blick auch sehen, natürlich als Gefahr, wenn jetzt der Wind käme, weil es woanders halt ebenerdig ist. Ich habe hier extra ein Loch gemacht, deswegen, wenn das ebenerdig ist und der Wind trägt nur den Funkenflug weg, kann das spätestens in einem trockenen Kieferwald ziemlich gefährlich werden, weil gerade die Kiefern oder die Nadeln von den Tannen oder sowas, die haben an sich ein bisschen, wie sagt man, ja, Öle halt in sich und die brennen wie Zunder. Vielleicht sieht man das jetzt dann sogar, wird man gleich sehen. Gut, wenn ich das jetzt nutzen will und da nochmal Feuer machen will, dann gucke ich, dass ich oben ein bisschen die Asche wegmache. Kann das vielleicht auch wegpusten, bis halt die ersten Kohlestücke mehr oder weniger zum Vorschein kommen. Dann nutze ich einfach mein Reisignest, lege das tatsächlich einfach nur drauf, verrühre das ein bisschen und man hört schon, das geht dann auch schon relativ zeitig los. Je mehr, desto gut natürlich. Ja, da sind tatsächlich noch ein paar Kohlestücke unten. Man merkt jetzt auch, wenn man ein bisschen tiefer gräbt und die Asche wegkommt, zu den Kohlestücken runter, wird es auch deutlich wärmer. Also man merkt das natürlich im Gesicht immer mit am ersten. Kann ich das hier ein bisschen also hört man das Knacken von der Kohle? Andere Seite. Und wenn noch etwas dran hängt, dann kann ich hergehen und die Kohlestücke auch auf das frische Holz auftragen, wenn ich dann an die Kohle rankomme. Junger Vater, ist da viel Asche drauf. Da glühen sogar noch Stücke, also das ist schon so, dass da noch Glut am Start ist.
Man könnte tatsächlich, also wenn ich hier draußen bin, mache ich das auch ganz gern so. Ich hole mir halt ein Nest voll Reisig, grab das mehr oder weniger einfach in die Kohle rein und dann fängt das von sich aus auch schon das Rauchen und dann wieder auch das Brennen an. Wie gesagt, ich versuche es jetzt hier mal zu beschleunigen. Ich hoffe, dass das noch funktioniert so. Jetzt. Ja, jetzt hat man schon. Wir haben schon so weit, dass es klein. Jetzt. Jetzt, wie gesagt, noch nicht das Ideale, was geregnet hat, ist natürlich auch, dass der Reisig jetzt leicht feucht. Aber man sieht, das hat jetzt keine 5 Minuten gedauert wahrscheinlich. Und das Holz ist, das Feuer ist mehr oder minder wieder am Leben. Halt jetzt am Anfang natürlich wieder, weil ziemlich viel Feuchtigkeit dran ist. Aber jetzt mit dem ganzen kleinen Krams sollte das nach und nach gehen. Das ist natürlich auch sinnig. Also ich hätte die Asche ein bisschen mehr wegräumen sollen. Das war jetzt ziemlich tief, das war die letzten Tage jetzt nicht so. Aber dann funktioniert es wieder. Das ist natürlich, wie gesagt, wenn man unterwegs ist oder sowas und an einem Standort einmal bleibt, eine Zeit lang, kann man sich das auf jeden Fall zu Nutzen machen. Man sollte aber trotzdem immer darauf achten, dass die Asche oder der Feuerplatz halt einfach, wenn man sich wieder verzieht, also halt weiterfährt, dass man das einfach sauber hinterlässt. Also schlimmstenfalls buddel ich ein Loch und hau den Dreck da drauf, einfach dass das safe ist, dass das unter der Erde auskühlen kann und da einfach keine Gefahr dafür besteht, dass der Funkenflug eben weggetragen wird.
Ich kann auch, wenn ich, bevor ich losfahre und ich muss das letzte Mal Lulu, kann ich auch das da drin verrichten, einfach um das nochmal abzukühlen, um da einfach sicher zu gehen, dass da nicht weiter was passiert, weil so ein Waldbrand ist jetzt nicht unbedingt die lustigste Art, ein Land zu verlassen, oder ja, macht man einfach nicht. Gut, das war es dann mit den Gefahren, beziehungsweise auch wie schnell das gehen kann. Ich meine, ich habe jetzt da oft reingepustet, ist klar, aber wenn du halt einen stetigen Wind von der Seite zum Beispiel hast, reicht es auch schon, um die Asche wegzutragen und dann natürlich die Glut auch wieder, der Glut auch wieder mehr Hitze zu geben. Und wenn ich dann solche glühenden Stücke eben habe und die fliegen in irgendein Laubnest oder sowas rein, dann ist der Schaden halt schon da. Und das muss echt nicht sein. Jutti, das war es dann soweit eigentlich zum Feuer machen. Ich mache zum Schluss jetzt nochmal einen Ausschnitt rein, weil ich das dann am Abend mache, beziehungsweise bevor ich halt nach Hause fahre, wie ich das dann abdecke, beziehungsweise einbuddel wieder. Mache ich mal einen kleinen Schnitt mit rein. Aber so funktioniert es dann. Also wie gesagt, so ein Lagerfeuer machen ist jetzt keine große Kunst, aber man muss es, denke ich, trotzdem das ein oder andere Mal ausprobiert haben, um es unterwegs dann einfach hinzubekommen. Gerade die Sache mit dem Feuerstahl muss man vielleicht üben. Manche tun sich leichter, wenn sie den Feuerstahl halten und mit dem Messer drüber gehen. Andere wiederum halten das Messer bzw. dieses Schabgerät fest und ziehen dann den Feuerstahl drüber, wie man sich da einfach leichter tut. Hoppla, jetzt kommen wir hier. Die Bredouille ist das. Ja. Also man braucht wirklich nicht viel Puste, dass das wieder zu einem richtigen Feuer wird. Ja, es braucht einfach ein bisschen Geschick, sage ich mal. Dass man das unterwegs dann halt auch relativ zügig, dass einem das zügig von der Hand geht. Dann ist das auch ein Klacks von ein paar Minuten, da irgendwie so ein Feuer zu starten. Man muss halt ein bisschen wissen, was man braucht. Einfach logischerweise einen Funken, eine gewisse Art an Zundermaterial, also halt was sehr leicht entflammbares ist und dementsprechend dann natürlich Brennmaterial, das die ganze Sache dann weiter zum Brennen bringt. Und man muss der ganzen Sache natürlich auch Sauerstoff zuführen, wie ich es jetzt gerade mal mit den Pusten gemacht habe. Man hat gesehen, zack, bumm, ist da gleich mehr Hitze da, nur durch das bisschen Sauerstoff. Was gibt es sonst so zu sagen? Eigentlich nicht mehr viel. Ihr habt es vielleicht gesehen, ich habe hier unten drunter auf dem, was ich da immer sitze und knie, das ist der BW-Poncho, den ich ja immer wieder dabei habe, eben für solche Sachen. Weil hier ist es nass, hier ist es dreckig, da muss ich mich nicht unbedingt mit aller Gewalt mit meinen Klamotten in den Dreck setzen, sondern kann die Plane einfach drunter tun und ist gut. Andererseits, wenn es aber regnet, wie es die letzten Tage ist, kann ich mir den auch anziehen und bin dann warm und trocken und warm. Ja, so viel dazu zum Tutorial How to Feuer und zum Sicherheitswarnung und Sicherheitsgefühl, was halt eben von so einem Lagerfeuer ausgeht. Lange Rede, kurzer Sinn. Ich sage Dankeschön fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Euer Jochen. Ciao.